Soldaten, heute habt ihr einen Eid auf den Zahn und euer Vaterland abgelegt. Bleibt diesem Schwur treu, auch wenn es euch das Leben kostet. Du deutscher Esel! Was ist los? Komm doch her! Eine großartige Armee habt ihr. Kinder, Deserteure und Flüchtlinge. Pflanzt das Bayonett auf! Bereit machen zum Angriff! Land für jeden Bauern. Beendet den Krieg. Glaubst du wirklich, Lenin wird uns befreien? Solange Lettland nicht frei ist, ist der Krieg nicht vorbei. Schieb! 17 Auszeichnungen für exzellente Treffsicherheit. Ich muss wieder gehen. Versprich, dass du zurückkommst. Denk um! Vorrückst, wachst du! Für Verrat lautet die Strafe Tod durch Erschießen. Nein! Armee! Vorrückst, wachst du! Spannend! Spannend! Armee! Und schien rein! SDF-4